Leute, was geht? Euer iPlay PS4 wieder hier. Heute zeige ich euch mal wieder einen kleinen Maskenglitch, wie ihr halt die Maske, ein Helm und eine Brille gleichzeitig tragen könnt. Es gibt ja schon so viele Variationen davon, aber ich finde, das ist die beste Variation ever. Die ist ziemlich einfach, also nach meiner Meinung nach die beste Möglichkeit, halt alles gleichzeitig zu tragen. Und ja, ihr begibt euch erstmal zu dem Pier und wählt dann irgendeine Maske aus. Und dann müsst ihr geradezu das Fernrohr laufen. Und dann ganz schnell D-Pad nach rechts und dann die ganze Zeit Touchpad drücken. Und dann wieder wegrennen oder weglaufen. Und ihr dürft halt durch das Fernrohr nicht gucken, sonst geht der Glitch nicht. Also ist so wie jetzt bei mir halt so, dass ich halt schnell weggerannt bin und jetzt kann ich halt auswählen, was ich halt haben will. Und ja, wenn es einer von euch nicht verstanden hat, also nochmal, ihr müsst halt erstmal eine Maske tragen und dann gerade auf das Fernrohr zulaufen. Dann müsst ihr ganz schnell, wenn ihr da seid, D-Pad nach rechts, also Steuerkreuz nach rechts, und dann müsst ihr gleichzeitig weglaufen und die ganze Zeit das Touchpad drücken. Und ja, wenn das dann halt soweit geklappt hat, könnt ihr dann in den Accessoires eure Maske auswählen, eure Brille oder Helm auswählen. Und ja, das war's jetzt von mir. Ich bedanke mich erstmal recht herzlich bei dem Chris, dass er mir den Glitch gezeigt hat. Und ich möchte jemanden gerne pushen, der heißt Gamer oder German Gamer. Ist auch ein YouTuber, ein kleiner. Den verlinke ich in der Videobeschreibung. Und ja, wie gesagt, ich bin jetzt erstmal raus und hab viel Spaß bei dem Glitch. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Lasst ein Like und ein Abo da. Bis dahin, Leute. Haut da rein. Ciao.